Blick mich an, ich bin der faulig süße Gestank all der düsteren Gedanken, die du nicht denken willst. Aber Gedanken sind zum Denken da. All die persönlichen Errungenschaften von Psyche und Geist kanalisieren sich in diesen einen Moment, diesen Augenblick, diesen außergewöhnlichen Geruch von schwerer Wehmut und Reue. In meinem Herzen und meiner Seele schlägt ein schwarzer Klumpen. Der klebrig zitternd über allem grausam und wunderschön wabert, bis hin zum letzten Schlag. Jenen letzten Schlag, der als Widerhall ganze Generationen prägen wird. Ich bin die unendliche Schwere. Ich bin wehmütig, wenn ihr es nicht seid. Ich bereue, auch wenn ich lache. Ich bin die Dunkelheit. Ich bin...